Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. So, ich mache heute für Sie Hähnchenschnitzel mit Pilzen und weiße Soße. Ja, Beilage ist ja die Pommes. Ja, ich mache jetzt die frische Pilzen, also die muss so kleiner schneiden. Ja, und die Hähnchenschnitzel gewürze ich mit Pfeffer und Salz, mehr nicht. Da mache ich. Ja, und zeige ich euch, also wie machen sollt. Ja, so, bis gleich. So, kann Sie jetzt bitte die Schnitzel, also entweder die Fondant ist fix und fertig, mache ich jetzt, oder machen die Salz und Pfeffer. Mehr brauchen Sie nicht. So, das schmeckt also besser hier. Ja, ist besser, wenn die jetzt Fondant nehmen. Oder der ist. Und dann kann sie jetzt hier also alles kann sie Salz, wenn sie möchten, kann sie Salz nehmen, aber ich nehme hier die Fondant, ist besser. So, kann sie jetzt ein bisschen Pfeffer, schwarz oder weiß, ist egal. So ein bisschen. So. Pfeffer drauf. So ist es. Und dann kann sie jetzt bitte in weiße Mehl hier so eintun, so. Also leicht, nicht so viel, ne? So leicht. So, ist gut. Ja. So, leichtes. So. Und fertig. So, die ist also an sie fertig. Die brauchen wir nicht mehr. Weg. So. Nehmen Sie ein bisschen Margarine. Also so circa 30, 40 Milli, also Gramm, nicht mehr. So, also die habe ich jetzt Kochplatte auf 2. Also die müssen Sie jetzt so ganz niedrige Stufe, so reicht das. Ja, so da kann sie jetzt bitte langsam, ja, die Schnitzel. So, einfach und so drauf tun, ja. So, circa 3 Minuten kann sie jetzt umdrehen. So, ja. So, andere Seite habe ich die eine Pfanne genommen und die ungefähr so 50 Gramm Butter habe ich reingetan und da gebe ich alles Champignons hier so ein bisschen anschwitzen. So, kann Sie jetzt mal gucken, jetzt hier die Pilzen habe ich jetzt mit der Butter eingeschwitzt.
So, dann kann sie jetzt 2, also Teelöffel oder 2,5 Teelöffel der Mehl, also die ganz normale Mehl, und kann sie einmal einrühren. So, ein bisschen, ja, dann ist da die bisschen Soße, bisschen so fest. Ja, jetzt kann sie jetzt rein die Sahne. Ja, Sahne habe ich jetzt so 400 Gramm genommen, aber wenn Sie jetzt wollen, ein bisschen wenig machen, also weil ich habe jetzt 2 Leute, ja, so im Moment habe ich nur 200 reingetan. Mal gucken, also die bisschen brauchen wir ein bisschen mehr. So, da kann sie jetzt eine Prise Salz, wenn Sie wollen, also eine Prise nur, ne? So, Petersilie ein bisschen. Dann ist die Soße fertig. Ja, ich brauche ein bisschen, also noch mehr Soße. Ja, dann kann ich ein bisschen mehr Sahne. So. Das ist ja richtig cremig jetzt. Ups. So, die Soße ist ja fertig. Gucken Sie mal, das ist sehr cremig, sehr schön. Auf die Dings auf drauf tun. Also so, das ist eine große Portion für Chef. So, und machen wir die einen Löffel, die gerade. So, die machen wir jetzt mit der Pommes. So, das ist eine leckere Pommes und mit der leckeren Soße. Ja. So, meine Damen und Herren, die Schnitzel sind fertig mit der weißen Soße. Ist ja also ganz gut gelungen. Ja, kann sie selber probieren, selber machen. Also ganz in Ruhe. Wenn Sie meine Sender gefällt, dann abonnieren Sie kostenlos und mit Ihren Freunden weiterteilen. Und bleiben Sie bitte gesund. Auf Wiedersehen.